Hallo liebe Märchen- und Modellbahnfreunde. So, jetzt wollen wir hier mal mit der HR 800N weitermachen, dass die auch mal wieder auf die Gleise kommt. Hat ja schon neue Treibräder bekommen. Sollen wir mal die restlichen Teile hier auch wieder anbauen. Noch einiges zu tun. Ich hoffe mal, kriege ich alles so wieder hin. Den Tender habe ich ja zuletzt schon fertig gemacht. Der läuft ja schon wieder gut. Ja, dann gucken wir mal, wie es mit dem Rest so weitergeht. Ich glaube, als erstes käme die Zylindergruppe. Mal gucken, was ich alles hier noch an Teilen brauche. Ich hoffe, ich habe noch alles. Mal sehen. Ja, war schon mal eine neue Zylindergruppe. Ich glaube, die war hier mit. Das hinkommen. Nee. Kann doch hinkommen. Also die Schraube hier wieder raus. Ja, doch, was passt. Ist blöd, wenn das schon so lange her ist, dass man das alles demontiert hat. Muss das da drunter? Das kann ja auch nicht sein. Nee, das kann ja gar nicht sein. Sollte das ja wohl gehen. Mal hier das Schraubenloch finden. Das ist dann schon wieder schief. Jetzt haben wir es. So. Ist das auch wieder fest? Ist das zwar immer noch schief? Ist der denn jetzt nicht richtig? Da stimmt auch was nicht. Noch runter. So, jetzt. Na. Irgendwas passt da nicht so hundertprozentig.
So, das wäre schon mal die Zylindergruppe. Dann, weiß nicht, kommt jetzt die Steuerung dran? Ja, es wäre gar nicht schlecht, jetzt die Steuerung drauf zu machen. Welches ist die linke, welches die rechte? Das ist wohl die rechte. Dann ist das die linke. Ob wir das mal wieder so hinkriegen, mal gucken. Mal die Kolbenstangen hier rein fädeln. So. Das mit die Führung muss hier irgendwo rein. Das war nicht genau wo. Ja, da mitten zwischen. So, das muss aber da oben rein. Ist vielleicht das Kabel da mal raus aus der Lücke. Ist ja da nun falsch. So, nochmal. So sieht das schon besser aus. Na, da hätten wir es doch schon. Jetzt kommt allerdings erst diese Stange. Nicht wahr? Ja. So, da habe ich mir extra hier so ein Set geholt mit Mini-Werkzeugen. Da habe ich jetzt endlich auch so kleine Nüsse hier für diese winzigen Schrauben, damit man die hier vernünftig bearbeiten kann. Das vereinfacht das Ganze doch wesentlich und schont die Schräubchen. So. So. Das da drauf. Das kleine Mittelchen finden. Das ist eins. Da soll es nicht hin.
So. Ne, immer noch nicht. Jetzt aber. Jetzt schon mal nicht. Da hakt jetzt irgendwas. Da hakt was jetzt. Jetzt. Nee. Woran liegt das jetzt? Mal sehen. Das über die Schubstange hier ist, oder? Und wieder runternimmt, mal sehen, ob es dann geht. Nee. Hier kann ja nichts haben. Doch, so geht. Auch nicht so richtig. Aber doch gleich. Darf doch nicht haken hier. Ach, das hakt an den Achsen. Puh. Bleibt an den Achsen hängen. Die Achsen sind zu lang. Oder müssen die weiter durch. Ja, das ist ja ein Ding. Boah. Dann nochmal runter. Die Steuerung. Ja, das ist ja blöd. Man darf ja auch nicht zu viel Spiel. Die dürfen ja fast kein Spiel haben, weil die Zahnräder so dünn sind. Macht man da jetzt Achsen abschleifen oder was? Mehr Spiel dürfen die nicht haben. Mal wieder raus. Ja, vielleicht muss ich die Achse ein bisschen abschleifen. Boah. Oh, dann machen wir es mal. So, Achsen sind gekürzt. Dann mache ich jetzt erstmal nur die Kuppelstange drauf. Mal sehen, ob das dann funktioniert. Ja, guck an, jetzt geht's. Ganz leicht. Dann Steuerung wieder rein. Ach, alles nochmal von vorne, was eine Ärger.
hier auch ein bisschen. Ist ja auch ganz verrostet, die Kolbenstangen. Schon besser. Jetzt müssen wir alles hier wieder sortieren. So. So, jetzt soll nicht richtig sein. Ja, ich glaube, jetzt ist die wieder richtig. Das ist gleich. Okay, dann das Mütterchen da wieder drauf. Das ist unser Mütterchen. Na, so geht das auch nicht. Und doch mit der Hand erst aufdrehen. So, jetzt. So sieht das doch ganz gut aus. So, dann kann man das jetzt da wieder festdrücken. So, dann die andere. Kolbenstangen einfädeln. Raus. Außerdem, er hat ja gescheit. So ist die Kugelstange anzubringen. Wenn ich die jetzt finde, kann ich doch schon hier liegen. Boah, jetzt ist die weg. Ich hatte ja eben beide. Kann doch jetzt nicht sein, ne? So klein war die ja nur auch nicht.
sollte klappen. So, das Mütterchen finden. Ich weiß nicht, wo das ist. Hier scheint es nicht mehr zu sein. Hier ist vieles, aber kein Mütterchen. Hier sind auch nicht. Auch nicht. Ja, das ist natürlich jetzt guter Abenteuer. Und jetzt, was machen wir jetzt? Ohne das Mütterchen. Viel ist hier aber sowas. Glaube ich nicht, dass wir sowas haben. Mal hier schauen, wer hier noch zusammen ist. Ja, jetzt hier die rauszunehmen, wäre ja auch irgendwie doof, ne? Ich drehe die einfach raus. Muss ich halt sehen, dass ich eine neue bekomme. Die ist erst später dran. Da findet sich auch noch wieder. So, das funktioniert auch. Dann gucken wir mal über den Vorläufer. Das war die Führung für den Nachläufer.
wahrscheinlich so eine. So, dann wahrscheinlich Vorläufer. Das passt schon mal. So, jetzt der Nachläufer. Also da fehlt irgendwie was. Das dahin. Wofür muss doch diese Schraube da sein? Ja, doch nicht. Das passt auf jeden Fall. Das geht schon mal nicht. Ein bisschen schwergängig ist das. Das ist noch schwergängiger, oder? Und da waren ja ein bisschen Federn. Und das. Da muss ich doch mal gucken. Gut, dass man ein Vergleichsteil hat. So sieht das schon besser aus. Das kommt also da dran. Da rein. Da dran. Und nicht mit der Schraube. Und mit dieser. So. Das kommt dann da dran. So. Und das sitzt so.
Aha, das kommt aber erst nachher. Das Gehäuse drauf kommt. So. Ah ja, okay. Gut, hat sich schon wieder gelohnt zu gucken. Da ist das Rad schon wieder ab, was hier noch getauscht werden muss. Das ist möglicherweise nur eins. So, jetzt müssen wir das Gehäuse noch wieder vervollständigen. Dann könnte das da schon wieder drauf. Mal sehen, kommt das denn hier rein? Ja, sicherlich, es kommt hier rein. Die Teile haben wir hier irgendwo. Die Hilfsstange. Da. So, dann haben wir hier den Lampenbügel. Hier haben wir die Pufferbohle. Da haben wir die Puffer. Das ist natürlich jetzt wieder so eine Sache, wie man die da reinkriegt. Ja, gar nicht mal so schlecht. Dieses wunderschöne Gehäuse da wieder drauf. Machen wir erstmal die andere wieder weg. Irgendwie habe ich schon an das Mütterchen wieder drankommen für die Steuerung. So, dann müssten wir jetzt das muss dahin. Jetzt muss ich die Bürsten noch mal rausnehmen, sonst klappt das ja nicht. Muss der Vorläufer gleich wieder ab. Das ist ja nicht so tragisch. So, das kommt jetzt hier zwischen. Da kommt dann der Bolzen für die Kupplung rein. Der Tender. So.
Bürste, Kohle verloren, geht noch wieder zu hier. So, dann muss den Vorlauf noch einmal wieder abnehmen. Nicht zu voreilig, weil hier die Gehäuseschraube reinkommt. Packt aber leider nicht. Warum packt die nicht? Ist doch alles richtig. Raus will sie auch nicht wieder. Ist doch eigentlich alles gut hier. Oder nicht? Nee. So ganz sitzt das hier nicht. Also Kohlen wieder raus. Boah. Ob wir es jetzt hinkriegen? Jetzt. Nochmal das da rein. So. So, den Vorläufer wieder drauf. So. Fertig. Einige Teile hier übergeblieben. Gut, das ist das alte Getriebe. Hier haben wir noch einen Schleifer. Das ist für die andere. Reichlich leere Tüten.
Ja. So, dann kann man das jetzt hier schön. Ja, sie läuft wieder. Einwandfrei, macht ein schönes Bild. Schön mit der Doppelumschaltung. Ja. Dann fahren wir nur noch rückwärts. Na, muss ich doch noch mal reingucken. So, das war nur ein kleines Problem am Fahrtrichtungsumschalter, ein kleines Kontaktproblem. Das habe ich jetzt behoben. Und jetzt funktioniert. Ja, für fast 80 Jahre, Baujahr 47, also das Ding ist wirklich, ja, 77 Jahre alt, kann man nicht meckern, dafür läuft sie noch wirklich wieder gut. Ja, wunderschön. Dann jetzt mal die Optik. Tender dran. So. Ist dann in ganzer Pracht. Gut, hier auf der modernen Anlage fährt die ja nicht mit dem Löffelschleifer. Aber auf der irgendwann kommenden Vorkriegsanlage, die hat ja einen durchgehenden Mittelleiter, da kann die dann gut fahren. Ja, da bin ich doch ganz zufrieden. Was mich ein bisschen stört jetzt, dass der Tender so weit weg ist von der Lok. Ich weiß nicht, woran das jetzt liegt. Das könnte man hier aber noch ein bisschen näher dran bringen. Ja gut, dann danke fürs Zuschauen und sag bis bald.